Die Geschichte des Drehbuchs ist eng mit der Entwicklung des Mediums Film verbunden. In den Anfängen des bewegten Bildes waren die Filme kurz. Die Handlung entwickelte man meist erst während des Drehs. Schriftliche Fixierungen erfolgten erst, als Zwischentitel eingeführt wurden. Ergänzend dazu wurden Dialoge festgelegt, die unhörbar gesprochen wurden. Erst in der goldenen Ära von Hollywood, in den 1930er bis 1950er Jahren, etablierte sich das Drehbuch, wie wir es kennen. Die Studios begannen, professionelle Drehbuchautoren zu beschäftigen. Die Autoren schrieben nach den Vorgaben der Studios und Produzenten. New Hollywood und der Aufstieg des Autorenfilms brachten frische Ansätze in der Drehbuchschreibung. Sie stellten Konventionen in Frage, dennoch bedienten sie sich alle letztlich des Drehbuchformates aus dem Golden Age. Das ist bis heute so. Die Schriftart ist Courier, Kurier, die Standard-Schreibmaschinenschrift. Es ist eine nicht proportionale Schrift. Das heißt, alle Buchstaben haben eine feste Breite. Die Schriftgröße ist 12 Punkt, der Zeilenabstand 1,0. Die Einteilung erfolgt danach, ob eine Szene innen oder außen stattfindet und ob der Schauplatz wechselt oder die Tageszeit. Entscheidend für die Drehplanung und die Umsetzung am Set. Dialoge und Nicht-Dialoge werden unterschiedlich formatiert. Der Dialog ist eingerückt, ebenso mögliche Spielanweisungen. Beschreibungen sind linksbündig gesetzt. Es gibt noch mehr Regeln. Aber wenn man zumindest die eben genannten formalen Standards beim Schreiben beachtet, kann die Länge eines Filmes vorab bereits grob eingeschätzt werden. Als Faustregel gilt dann 1 Minute pro Drehbuchseite. Aber ein Format macht noch kein Drehbuch. Es ist eine eigene Kunstform, kein Werk, das nur durch seine Worte allein wirken kann. Der wahre Zauber des Drehbuchs entsteht durch Bilder. Authentische und treffende Dialoge müssen den Charakteren Leben einhauchen. Oft liegt die wahre Bedeutung eines Dialoges zwischen den Zeilen. Deshalb müssen Subtexte eingebunden werden. Es ist ein komplexer und langwieriger Schreibprozess, der Zeit und Geduld erfordert. Farbige Seiten zeigen die verschiedenen Drehbuchfassungen an. Dies ist hilfreich, wenn noch bis kurz vor dem Dreh Dialoge oder Szenen überarbeitet werden. Wohl dem, der nicht nur Auftragsschreiber nach strikten Vorgaben ist, mit wenig Raum für kreative Freiheit. Wer Mut hat, wer die Kunst des Dialogs und die Feinheiten des Drehbuchschreibens versteht, kann kreativ werden und eigene filmische Visionen umsetzen. Eine Schreibmaschine brauchen wir nicht mehr. Das Formatieren übernimmt für uns heute eine Drehbuchsoftware. Die Bühne ruft. Aber nun wissen Sie, dass durch die Formgebung in jedem Skript die goldene Ära mitschwingt.